die mit über 4 Kilometern längste Hängebrücke der USA. Sie verbindet Brooklyn mit Staten Island. Die größte Stützweite beträgt eindrucksvolle 1300 Meter. Jim Fortunato, heute als Chef für die Brücke zuständig, hatte ihren Bau in den 60er Jahren als Junge mitgemacht. Wir sahen den Betongießern und den Kranführern zu und auf dem Schulweg wetteten wir, welcher Pfeiler als erster fertig sein würde. Es war aufregend mitzuerleben, wie in der eigenen Nachbarschaft die größte Brücke der Welt errichtet wurde. Aneinandergelegt wären die einzelnen Kabeldrähte halb so lang wie die Strecke zum Mond. Und der Beton der beiden Verankerungsblöcke würde ausreichen, um eine einspurige Autobahn von New York City bis Washington D.C. zu bauen. Wegen der Erdkrümmung ist die Entfernung zwischen den beiden Pfeilern oben größer als unten. Sie enthalten ebenso viel Stahl wie das Empire State Building. Jeder ist mit über 3 Millionen Nieten sowie 1 Million Bolzen gespickt. Die Brücke wäre wohl auch nur mit einem Hängekabel funktionstüchtig. Aber auch so könnten wir sie viel stärker belasten als bisher. Inzwischen haben die USA den Stützweitenrekord für Hängebrücken an Japan abgetreten. Bei der Akashi-Kachi-Brücke beträgt der Pfeilerabstand 2 Kilometer. Das 6-spurige Bauwerk zwischen der Stadt Kobe und der Insel Awaji ist Teil eines ganzen Brückennetzes, das die einzelnen Inseln miteinander verbindet. Derartige Brücken sind Produkte der Notwendigkeit, breite Wasserwege zu überqueren, ohne die Schifffahrt zu beeinträchtigen. Die Meerenge ist einer der gefahrensten Schifffahrtswege des Landes. Die Brückenbauer durften diesen Verkehr nicht behindern. Also konnten sie die Stützpfeiler nicht mitten in der Bucht errichten, sondern nur an den Ufern. Das erklärt den gewaltigen Abstand zwischen ihnen. In diesem Teil der Welt haben meistens die Naturgewalten das letzte Wort. Erdbeben, reißende Strömungen und Wirbelstürme, die mit Geschwindigkeiten von bis zu 300 Kilometern in der Stunde das Meer aufpeitschen, stellen Probleme dar, die die Erbauer berücksichtigen mussten. Der Statist